Das Leben von Shagina, einer jungen, hochgradig verantwortungsbewussten Frau, ist von einem Ideal geprägt: Perfektion. In ihrer warmherzigen Familie, in der Liebe und Harmonie herrschen, sucht Shagina einen Lebenspartner, der in jeder Hinsicht hervorragend ist: in Bildung, Karriere, Aussehen und Familie. Diese zentrale Thematik, die Suche nach dem idealen Partner und die Konsequenzen eines voreiligen Urteils, bildet den Kern unserer Geschichte. Shagina ist die älteste von 3 Schwestern. Das harmonische Verhältnis zwischen den Schwestern und die tiefe Liebe der Eltern bilden ein stabiles Fundament. Shagina, die Älteste, ist in allem perfekt und verantwortungsbewusst. Deshalb muss auch ihr zukünftiger Ehemann makellos sein. Viele Heiratsanträge werden abgelehnt, weil die Kandidaten Shaginas hohen Ansprüchen nicht genügen. Die Eltern wünschen sich, dass Shagina ihren Mann findet, damit sie zusammen mit der jüngeren Schwester, deren Heirat bereits geplant ist, eine Doppelhochzeit feiern können. Durch einen alten Freund des Vaters lernen Shaginas Eltern die Familie Sikandar kennen. Auch dieses Haus hat 3 Kinder. Der ältere Sohn, Adil, ist attraktiv, gut ausgebildet und hat eine verantwortungsvolle, gut bezahlte Stelle in einer großen Firma. Er ist das perfekte Ideal. Sein jüngerer Bruder, Mustafa, ist das Gegenteil. Er gilt als unverantwortlich, schläft lange und verbringt seine Zeit am liebsten mit Freunden. Er hat sein Studium nicht abgeschlossen und will keine feste Arbeit. Die Familie hält ihn für faul und nutzlos. Obwohl er ein IT-Genie ist, der problemlos Daten hacken oder wiederherstellen kann und sogar einen Gaming-Wettbewerb gewonnen hat, möchte er diese Fähigkeiten nicht als ernsthafte Karriere verfolgen, da er das Gefühl hat, die Familie sehe ihn ohnehin nur als Versager. Beim Treffen der Familien sind beide Seiten begeistert. Shagina findet in Adil ihren lang ersehnten perfekten Partner und Adils Familie findet Shagina als Schwiegertochter ideal. Die Verlobung wird schnell vereinbart und die Doppelhochzeit soll bald stattfinden. Während der Hochzeitsvorbereitungen, aufgrund der Telefongespräche, fällt Shagina Adils arrogantes Verhalten auf. Er versucht ständig, seine Überlegenheit und Perfektion zu beweisen, was Shagina verwirrt und irritiert. Adil beantragt Urlaub bei seiner Chefin Rubab Ali Khan. Rubab, eine reiche und einflussreiche Frau, ist eifersüchtig und gesteht Adil, dass sie ihn liebt und ihn deshalb immer bevorzugt hat. Adil, der von Natur aus gierig ist, entscheidet sich sofort für die wohlhabendere Rubab und gegen Shagina. Nur 3 Tage vor der Hochzeit beendet Adil die Verlobung. Er bestellt Shagina in ein Restaurant und teilt ihr kühl mit, dass er jemand anderen liebe und sie deshalb nicht heiraten könne. Er verlässt den Ort ohne Rücksicht auf ihre Gefühle. Zufällig ist Mustafa gerade in der Garage gegenüber, um das Auto seines Vaters reparieren zu lassen. Er sieht, wie sein Bruder allein wegfährt und Shagina völlig verzweifelt zurücklässt. Ungläubig geht er zu ihr. Shagina erzählt ihm, was Adil getan hat. Mustafa setzt sie ins Auto, um sie nach Hause zu bringen. Mustafa betont, dass er immer ihr Freund und Wohlwollender sein wird, auch wenn sie nicht seine Schwiegerin wird. Als Shagina die schreckliche Nachricht zu Hause bringt, sind ihre Eltern am Boden zerstört. Die kurzfristige Absage gefährdet nicht nur Shaginas Zukunft, sondern wirft auch einen dunklen Schatten auf die Hochzeitspläne der jüngeren Schwester. Mustafa informiert seine Familie über Adils skandalöses Verhalten, doch niemand will ihm zunächst glauben. Adil kommt nach Hause und bestätigt die Geschichte. Er versucht, seine Eltern von den finanziellen Vorteilen einer Heirat mit Rubab zu überzeugen. Sein Vater ist wütend und weigert sich, Adils Entscheidung zu akzeptieren. Er befiehlt Adil, das Haus zu verlassen und nie wieder zurückzukommen.
Die Mutter, besorgt um die finanzielle Stabilität der Familie, da Mustafa nichts verdient, versucht ihn aufzuhalten, aber der Vater ist unbeugsam. Am nächsten Tag fahren Adils Eltern zu Shaginas Familie, um sich tief zu entschuldigen. Mustafa fährt sie. Shagina, die ihre Eltern leiden sieht, bekommt einen plötzlichen Einfall. Sie sieht in Mustafa, der ihr ihre Freundschaft versprochen hat, einen Ausweg aus der Krise. Sie erinnert Mustafa an sein Versprechen und bittet ihn, sie zu heiraten, um ihre Ehre und die der Familie zu retten. Mustafa ist überrascht, aber bewegt von Shaginas Verzweiflung. Er fragt sie vor den Eltern, ob sie ihn heiraten will. Sein Vater, beschämt durch Adils Verrat, ist erleichtert und stimmt sofort zu. Shaginas Eltern akzeptieren, als sie sehen, dass ihre Tochter bereit ist. Adils Mutter, die Mustafa für nutzlos hält und Adil nachtrauert, widerspricht innerlich, aber hält aus Scham still. Die Hochzeit wird planmäßig abgehalten. Nach der Hochzeit akzeptiert Mustafas Mutter Shagina nicht. Sie sieht in Shagina die Ursache dafür, dass ihr perfekter Sohn Adil verstoßen wurde. Mustafa bleibt zunächst unverantwortlich, aber Shagina versucht mit Geduld und Klugheit ihren Platz zu finden. Langsam aber sicher entwickelt Mustafa Gefühle für Shagina. Shagina erkennt in dem unverantwortlichen Mustafa einen intelligenten, fürsorglichen und liebenden Mann. Sie ist dankbar, dass sie dem egoistischen Adil entgangen ist. Adil heiratet Rubab und zieht in ihr Haus. Rubabs Vater hatte Zweifel an Adils Charakter, da er ihn für einen Opportunisten hielt. Trotzdem setzte sich Rubab durch. Nach ihrer Hochzeitsreise erfährt Adil schockiert von Shaginas und Mustafas Heirat. Er besucht seine Mutter und löst damit Spannungen aus. Sein Vater weist ihn erneut scharf zurück. Rubab ist wütend über Adils Treffen mit seiner Ex-Verlobten und demütigt ihn. Sie planen eine neue Reise. Am Tag des Abfluges erleidet Adils Vater einen Herzinfarkt. Rubab verhindert, dass Adil die Anrufe seiner Mutter entgegennimmt, um die Reise nicht zu gefährden. Mustafa und Shagina haben beide kleine Jobs und opfern ihre Sparergänzungen, um dem Vater im Krankenhaus zu helfen. Adil, der von seiner Reise zurückkehrt, verlegt den Vater in ein teureres Krankenhaus, um Mustafa zu demütigen und seine Geldmacht zu zeigen. Er zieht mit Rubab in das Haus der Eltern ein. Adil versucht immer wieder mit Shagina zu sprechen und ihr Bedauern über ihre Ehe mit Mustafa auszudrücken. Shagina verteidigt ihren Mann klar und weist Adil in seine Schränken. Rubab wird eifersüchtig auf Shagina und versucht sie mit ihrem Reichtum zu demütigen. Als dies fehlschlägt, bezichtigt Rubab Shagina und Mustafa des Diebstahls. Mustafas Mutter, beeindruckt von Rubabs Reichtum, glaubt Rubab. Der Vater, krank, aber klug, durchschaut Rubabs Plan, aber wirft Mustafa und Shagina dennoch aus dem Haus. Er denkt, dass sie bei Shaginas Eltern sicherer sind, aber Mustafa weigert sich, Hilfe anzunehmen. Mustafa mietet eine bescheidene Wohnung in einem ärmeren Viertel. Er nimmt den Diebstahlsvorwurf sehr ernst und ist nun entschlossen, Geld zu verdienen. Eine Firma erkennt sein Talent und beauftragt ihn mit der Entwicklung eines Videospiels. Er arbeitet Nacht und Tag und vernachlässigt Shagina. Shagina bittet ihn um Aufmerksamkeit, da sie glücklich mit ihm ist, auch ohne Reichtum. Mustafa ignoriert sie. Er will, dass seine Kinder nicht so eine Kindheit haben wie er. Shagina fühlt sich allein. Bei einem Sturz verliert sie ihr Kind. Sie macht Mustafa dafür verantwortlich und verlässt ihn. Sie kehrt zu ihren Eltern zurück. Mustafa hat nun alles Geld der Welt, aber seine wahre Welt ist zerbrochen. Er holt seine von Rubab demütigten Eltern zu sich, doch Shagina ist unversöhnlich. Adil begeht in Rubabs Firma einen großen Finanzbetrug und hat eine Affäre mit Rubabs Freundin. Rubab demütigt ihn und lässt ihn ins Gefängnis sperren.
Mustafas Mutter bittet Mustafa, Adil aus dem Gefängnis zu holen und bricht dann jeden Kontakt mit Adil ab. Der Sohn, den sie für nutzlos hielt, erfüllt nun all ihre Träume mit harter Arbeit und Ehrlichkeit. Schließlich treffen sich Shagina und Mustafa wieder. Sie umarmen sich, die Missverständnisse werden aufgeklärt und die Versöhnung findet statt. Die Erzählweise der Autorin ist überragend. Die Geschichte fesselt den Leser von Anfang bis Ende. Jeder Charakter und jedes Ereignis wird meisterhaft entwickelt und hinterlässt einen tiefen Eindruck. Das Buch ist eine klare Empfehlung für jeden Leser, der eine hervorragende und zusammenhängende Geschichte schätzt.